Max und Moritz Vorrede. Ach, was muss man oft von bösen Kindern hören oder lesen. Wie zum Beispiel hier von diesen, welche Max und Moritz hießen, die, anstatt durch weise Lehren sich zum Guten zu bekehren, oftmals noch darüber lachten und sich heimlich lustig machten. Ja, zur Übeltätigkeit, ja, dazu ist man bereit. Menschen necken, Tiere quälen, Äpfel, Birnen, Zwetschgen stehlen, das ist freilich angenehmer und dazu auch viel bequemer, als in Kirche oder Schule festzusitzen auf dem Stuhle. Doch der gute Onkel Fritz, der besitzt nun auch einen Spitz, und er kommt mit seinem Knittel Max und Moritz hinterm Mittel. Erster Streich: Witwe Bolte. Mancher gibt sich viele Müh mit dem lieben Federvieh, einesteils der Eier wegen, welche diese Vögel legen, zweitens, weil man dann und wann einen Braten essen kann, drittens, weil von Zeit zu Zeit auch ein Federbett erfreut. Kurz, im Ganzen nimmt man eben solche Hühner gern ins Leben. Witwe Bolte zum Beispiel hat 3 Hühner und ein Hahn dabei. Max und Moritz dachten nun, was ist hier jetzt wohl zu tun? Sie nahmen Draht und bogen ihn in die Höhe, krumm und schief, legten ihn ins Futter hin, wo er kaum zu sehen blieb. Kaum hatte dies die Hühnerfrau gemacht, da kam der Hahn genau, schluckte hastig, schluckte schnell den Draht samt dem Futter hell. Ach, da blieb ihm was im Halse, da ward er ganz bleich im Balze, flattert, schnattert, fällt zu Boden. Tot ist er, der Hahn, der Oden. Auch die Hühner, alle 3, schluckten Draht und starben gleich. Witwe Bolte in der Nacht hat von alledem nichts gedacht, doch am Morgen, weh und ach, findet sie die Hühner flach. Zweiter Streich: Schneider Böck. Schneider Böck, der Schneider fein, hat ein schönes Söhnchen klein. Max und Moritz dachten hier, lassen wir den Schneider wir. Sie sägten ihm die Brücke ab, wo er sonst zu baden pflegt. Böck, der trat, fiel in das Grab des Bachs und wurde nass gelegt. Dritter Streich: Lehrer Lempe. Also lautet der Beschluss, dass der Mensch was lernen muss. Nicht allein das ABC bringt den Menschen in die Höhe, nicht allein in Schreiben, Lesen übt sich ein vernünftig Wesen. Max und Moritz aber dachten, Lehrer Lempel wird gelacht. Sie füllten Pulver in die Pfeife, und als Lempel zog und keifte, bumm, da flog das ganze Ding bis zur Decke, dass es ging. Vierter Streich: Bäckermeister. In der Bäckerei zu sehen, sind die beiden frech geschehen, krabbeln in den Teig hinein, und der Meister knetet fein. Packt sie in den Ofen rein, doch sie springen raus und schreien, stehlen Brot und laufen fort, schmutzig, aber nicht gekocht. Fünfter Streich: Onkel Fritz. Onkel Fritz, der gute Mann, hat nen Maikäfer im Bann. Max und Moritz stecken ihm die Käfer ins Bett hinein. Sechster Streich: Mühle. Max und Moritz ohn Verweilen schleichen in die Mühle rein, werden dort vom Müller fein in die Säcke eingesperrt. Siebter Streich: Ende. Max und Moritz werden jetzt durch die Mühle fein zerfetzt und in Körner klein gemacht, dass es kracht und kracht und kracht. Diese Körner frisst das Vieh, und damit ist's aus mit ihnen. Letzte Moral. Also lautet der Beschluss, böse Menschen haben nichts.